Freunde, jetzt muss ich grad was sagen. Er wird heuer 12 Jahr und er hat mich immer schon begeistert, weil der hat mit 9 Jahren, stimmt's? Mit 9 Jahren hat das Mandl schon Steirische gespielt. Aber nicht einfach so aus der Schule mit den Notenheftel, sondern mit dem alten Schlag von die Zillachtaler, und das hat er schon von die Ursprungbuben drinnen und auch von Onkel, von Andreas. Und jetzt los einmal. Franz Rudolf, dürfen die die Brüder begleiten? Ha? Okay. Ja, das machen wir schon. Jetzt, Martin, und jetzt pass auf, dürfen die Mandler ein bissel begleiten? Ja, und dass jetzt unsere Filmer aa ebbas sehen, stellst du dich auf mein Ziecherkuf rauf. Den tu ich dir jetzt da rein. Er bricht nicht ein. Hoppala. Und jetzt haben wir einen Applaus, jetzt haben wir ihn da. Bravo, Franz Rudolf, das ist ein Wahnsinn. Ein sehr guter Musikant. Soll der noch einen spielen? Machst du einen? Ja, bravo. Er macht noch einen. Martin, das ist sein Sohn. Ja. Andreas, da kriegst du schön Konkurrenz. Gut so. Aber hin und wieder blau. Ah, ja.